Die echte Lirb Die echte Lirb ist ein Pflanzerl, so schön wie ein Traum, so fein und zerbrechlich wird Maiblir am Baum, so zart wie ein Knospen, die der Rosenstock treibt. Drum wann du's wo findest, pass gut auf, dass der bleibt. Die echte Lirb, die ist kostbar, gibt's Wenge auf der Welt, du kannst sie nicht kaufen, kriegst gar Gramm ums Geld. Du kannst sie nicht zwingen, du kannst gar nix dazu da. Doch wenn dir's wer schenkt, bist nie mehr allein. Die echte Lirb ist bescheiden, sie will nix für sich. Ihr Sorgen und Denken ist alles für dich. Sie bleibt allweil bei dir, in Krankheit und Not, und gib dir doch lieber das letzte Stückli Brot. Drum pfleg's gut und hüt's gut, wenn's einmal zu dir kam. Die echte Lirb ist ein Pflanzl, so schön wie ein Traum. Musik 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 Vielen Dank.